Von der Liebe von Khalil Gibran. Winkt dir die Liebe, so folge ihr. Sind auch ihre Wege hart und steil. Und umfahren dich ihre Flügel, so ergib dich ihr. Mag auch das unterm Gefieder verborgene Schwert dich verwunden. Und redet sie mit dir, so trau ihrem Wort. Mag auch ihre Stimme deine Träume erschüttern, wie der Nordwind den Garten verwüstet. Denn gleich wie die Liebe dich krönt, so wird sie dich kreuzigen. Wie sie deinen Lebensbaum entfaltet, so wird sie ihn beschneiden. Wie sie emporsteigt zu deiner Höhe und die zartesten Zweige liebkost, die in der Sonne erbeben, ebenso wird sie hinabsteigen zu deinen Wurzeln und sie aufrütteln in ihrem Festklammern am Erdboden. Wie Garben von Korn rafft sie dich an sich. Sie drischt dich, um dich zu entblößen. Sie siebt dich, um dich von Spreu zu befreien. Sie zermalmt dich, bis du weiß wirst. Sie knetet dich, bis du geschmeidig bist. Und dann beruft sie dich an ihr heiliges Feuer, auf das du heiliges Brot werdest, zu Gottes heiligem Festmahl. All dies soll Liebe dir antun, auf das du kennest das Geheime deines Herzens und in diesem Wissen ein Bruchteil werdest vom Herzen des Lebens. Doch suchst du in deiner Angst nur der Liebe Ruh und der Liebe Lust, dann tätest du besser, deine Nacktheit zu verhüllen und der Liebe Tenne zu entfliehen. In die schale Welt, wo du wirst lachen, doch nicht dein ganzes Lachen, und weinen, doch nicht all deine Tränen. Liebe gibt nichts als sich selber und nimmt nichts als aus sich selbst heraus. Liebe besitzt nicht und lässt sich nicht besitzen, denn Liebe genügt der Liebe. Wenn du liebst, so sage nicht, Gott ist in meinem Herzen. Sag lieber, ich bin in Gottes Herzen. Und denke nicht, du könntest der Liebe Lauf lenken, denn Liebe, so sie dich würdigt schätzt, lenkt deinen Lauf. Liebe hat keinen anderen Wunsch, als sich zu erfüllen. Doch so du liebst und noch Wünsche haben musst, so seien dies deine Wünsche. Zu schmelzen und zu werden wie ein fließender Bach, der sein Lied der Nacht singt. Zu kennen den Schmerz allzu vieler Zärtlichkeit. Wund zu sein von deinem eigenen Verstehen der Liebe und zu bluten willig und freudigen Herzens, zu erwachen beim Morgenrot mit beschwingter Seele und Dank zu bringen für einen neuen Tag der Liebe. Zu rasten um die Mittagsstund und nachzusinnen über der Liebe Verzückung. Heimzukehren in Dankbarkeit, wenn der Abend graut. Und dann einzuschlafen mit einem Gebet für deine Liebe im Herzen und einem Lobgesang auf den Lippen.